Ich bin offen für den unendlichen Reichtum des Universums. Geld fließt mühelos und kontinuierlich in mein Leben. Ich verdiene es, wohlhabend zu sein. Ich ziehe finanziellen Erfolg mit Leichtigkeit an. Reichtum ist mein Geburtsrecht und ich beanspruche ihn jetzt. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Fülle. Jede Entscheidung, die ich treffe, bringt mir mehr Reichtum. Meine finanzielle Lage verbessert sich jeden Tag. Ich habe immer genug Geld, um meine Träume zu verwirklichen. Ich bin dankbar für den Reichtum, der bereits in mein Leben geflossen ist. Geld kommt zu mir aus unerwarteten Quellen. Ich bin finanziell frei und lebe in Fülle. Ich bin bereit, Wohlstand in allen Bereichen meines Lebens zu empfangen. Mein Einkommen wächst stetig. Ich verdiene es, reich und glücklich zu sein. Ich habe die Macht, Reichtum zu schaffen. Ich bin auf dem Weg zu finanzieller Freiheit. Geld ist mein Diener, nicht mein Meister. Ich schätze und respektiere den Reichtum in meinem Leben. Ich habe die Kontrolle über meine Finanzen. Ich bin fähig, meinen finanziellen Wohlstand zu vermehren. Ich manifestiere Fülle und Wohlstand in meinem Leben. Ich bin dankbar für die finanzielle Sicherheit, die ich habe. Ich bin ein erfolgreicher Geldverwalter. Ich bin bereit, mehr Reichtum in mein Leben zu lassen. Ich habe ein starkes Geldbewusstsein. Ich genieße es, Geld zu verdienen. Ich wähle, reich zu sein. Ich bin dankbar für den Wohlstand, der in mein Leben fließt. Ich bin offen für neue Möglichkeiten, Geld zu verdienen. Ich ziehe Geld und Wohlstand in mein Leben. Reichtum ist eine natürliche Folge meiner Gedanken und Handlungen. Ich bin in allen Klang mit dem Geldfluss des Universums. Geld fließt leicht und ständig in mein Leben. Ich bin finanziell abgesichert und unabhängig. Ich bin es wert, finanziell erfolgreich zu sein. Ich ziehe Wohlstand an, weil ich reich denke. Ich bin ein Geldmagnet. Mein Wohlstand wächst täglich. Mein Wohlstand wächst täglich. Genau. Ich bin finanziellen Freiheit, knees. Ich bin bankverneid Texas. Ich bin fordert. Mein Leben ist voller Reichtum und Fülle. Ich bin der Schöpfer meines eigenen Reichtums. Ich ziehe finanzielle Gelegenheiten an wie ein Magnet. Ich habe die Fähigkeit, großen Reichtum zu schaffen. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich mit Reichtum versorgt. Ich bin finanziell frei und unabhängig. Ich liebe es, Wohlstand zu schaffen und zu vermehren. Ich ziehe Reichtum und Fülle in mein Leben. Mein Geist ist auf Reichtum und Fülle ausgerichtet. Ich bin erfolgreich und wohlhabend. Ich habe die Fähigkeit, Reichtum zu manifestieren. Ich bin bereit, finanziellen Erfolg zu empfangen. Mein finanzieller Wohlstand wächst stetig. Ich bin dankbar für das Geld, das ich habe. Ich bin finanziell abgesichert und frei. Geld fließt in mein Leben in Strömen. Ich bin auf dem Weg zu finanzieller Fülle. Ich bin reich im Geist, Körper und Seele. Ich verdiene es, reich und wohlhabend zu sein. Ich bin ein finanzieller Erfolg. Ich bin offen für alle finanziellen Möglichkeiten. Ich ziehe Geld und Wohlstand mühelos an. Ich bin finanziell unabhängig und wohlhabend. Ich habe die Macht, meinen finanziellen Wohlstand zu erhöhen. Ich bin dankbar für den finanziellen Überfluss in meinem Leben. Mein Wohlstand wächst mit jedem Tag. Ich bin bereit, mehr Geld zu verdienen. Ich ziehe Wohlstand und Erfolg in mein Leben. Ich bin finanziell frei und reich. Ich bin ein Magnet für finanzielle Fülle. Ich erlaube mir, Wohlstand zu erleben. Ich bin reich in allen Aspekten meines Lebens. Ich bin ein finanzieller Gewinner. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Ich bin bereit, den Reichtum des Universums zu empfangen. Ich ziehe Reichtum und Fülle in mein Leben. Ich bin finanziell abgesichert und unabhängig. Mein Wohlstand wächst ständig. Ich bin dankbar für den finanziellen Überfluss, den ich erlebe. Ich bin finanziell frei und unabhängig. Ich ziehe Geld und Wohlstand an. Ich bin bereit, mehr Geld in mein Leben zu lassen. Ich bin ein Magnet für finanziellen Erfolg. Ich bin reich und erfolgreich. Ich bin reich und erfolgreich. Ich habe die Macht, Reichtum zu schaffen und zu vermehren. Ich bin finanziell abgesichert und wohlhabend. Ich ziehe finanzielle Fülle in mein Leben. Ich bin bereit, Wohlstand und Reichtum zu empfangen. Ich bin finanziell unabhängig und frei. Ich bin dankbar für den Wohlstand, den ich erlebe. Ich ziehe finanzielle Gelegenheiten an. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Fülle. Ich habe die Fähigkeit, großen Reichtum zu schaffen. Ich bin finanziell erfolgreich und wohlhabend. Ich bin offen für den unendlichen Reichtum des Universums. Geld fließt mühelos und kontinuierlich in mein Leben. Ich verdiene es, Wohlhabend zu sein. Ich ziehe finanziellen Erfolg mit Leichtigkeit an. Reichtum ist mein Geburtsrecht und ich beanspruche ihn jetzt. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Fülle. Jede Entscheidung, die ich treffe, bringt mir mehr Reichtum. Meine finanzielle Lage verbessert sich jeden Tag. Ich habe immer genug Geld, um meine Träume zu verwirklichen. Ich bin dankbar für den Reichtum, der bereits in mein Leben geflossen ist. Geld kommt zu mir aus unerwarteten Quellen. Ich bin finanziell frei und lebe in Fülle. Ich bin bereit, Wohlstand in allen Bereichen meines Lebens zu empfangen. Mein Einkommen wächst stetig. Ich verdiene es, reich und glücklich zu sein. Ich habe die Macht, Reichtum zu schaffen. Ich bin auf dem Weg zu finanzieller Freiheit. Geld ist mein Diener, nicht mein Meister. Ich schätze und respektiere den Reichtum in meinem Leben. Ich habe die Kontrolle über meine Finanzen. Ich bin fähig, meinen finanziellen Wohlstand zu vermehren. Ich manifestiere Fülle und Wohlstand in meinem Leben. Ich bin dankbar für die finanzielle Sicherheit, die ich habe. Ich bin ein erfolgreicher Geldverwalter. Ich bin bereit, mehr Reichtum in mein Leben zu lassen. Ich habe ein starkes Geldbewusstsein. Ich genieße es, Geld zu verdienen. Ich wähle, reich zu sein. Ich bin dankbar für den Wohlstand, der in mein Leben fließt. Ich bin offen für neue Möglichkeiten, Geld zu verdienen. Ich ziehe Geld und Wohlstand in mein Leben. Reichtum ist eine natürliche Folge meiner Gedanken und Handlungen. Ich bin in Einklang mit dem Geldfluss des Universums. Geld fließt leicht und ständig in mein Leben. Ich bin finanziell abgesichert und unabhängig. Ich bin es wert, finanziell erfolgreich zu sein. Ich ziehe Wohlstand an, weil ich reich denke. Ich bin ein Geldmagnet. Mein Wohlstand wächst täglich. Ich bin dankbar für die finanziellen Segnungen in meinem Leben. Geld zu verdienen macht mir Spaß. Ich bin bereit, Wohlstand und Fülle zu empfangen. Ich wähle, finanziell frei zu sein. Ich verdiene Geld, indem ich das tue, was ich liebe. Reichtum ist in meinem Leben allgegenwärtig. Ich erlaube mir, finanziellen Erfolg zu haben. Mein Leben ist voller Reichtum und Fülle. Ich bin der Schöpfer meines eigenen Reichtums. Ich ziehe finanzielle Gelegenheiten an wie ein Magnet. Ich habe die Fähigkeit, großen Reichtum zu schaffen. Ich vertraue darauf, dass das Universum mich mit Reichtum versorgt. Ich bin finanziell frei und unabhängig. Ich liebe es, Wohlstand zu schaffen und zu vermehren. Ich ziehe Reichtum und Fülle in mein Leben. Mein Geist ist auf Reichtum und Fülle ausgerichtet. Ich bin erfolgreich und wohlhabend. Ich habe die Fähigkeit, Reichtum zu manifestieren. Ich bin bereit, finanziellen Erfolg zu empfangen. Mein finanzieller Wohlstand wächst stetig. Ich bin dankbar für das Geld, das ich habe. Ich bin finanziell abgesichert und frei. Geld fließt in mein Leben in Strömen. Ich bin auf dem Weg zu finanzieller Fülle. Ich bin reich in Geist, Körper und Seele. Ich verdiene es, reich und wohlhabend zu sein. Ich bin ein finanzieller Erfolg. Ich bin offen für alle finanziellen Möglichkeiten. Ich ziehe Geld und Wohlstand mühelos an. Ich bin finanziell unabhängig und wohlhabend. Ich habe die Macht, meinen finanziellen Wohlstand zu erhöhen. Ich bin dankbar für den finanziellen Überfluss in meinem Leben. Mein Wohlstand wächst mit jedem Tag. Ich bin bereit, mehr Geld zu verdienen. Ich ziehe Wohlstand und Erfolg in mein Leben. Ich bin finanziell frei und reich. Ich bin ein Magnet für finanzielle Fülle. Ich erlaube mir, Wohlstand zu erleben. Ich bin reich in allen Aspekten meines Lebens. Ich bin ein finanzieller Gewinner. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Ich bin bereit, den Reichtum des Universums zu empfangen. Ich bin bereit, den Reichtum des Universums zu empfangen. Ich bin bereit, den Reichtum des Universums zu empfangen. Ich bin bereit, den Reichtum des Neufaans zu empfangen.